im Jahre 2001 war die Titanic-Lesetruppe in Münster im Odeon. Alte Kultkneipe, Punk, tolle Musik. Und nach dem anstrengenden Studium ging man dahin auf ein Bier und hörte dann immer was Gutes. Und da kamen auch die Titaniker hin und lasen da. Und Thomas Gseller, ein ehemaliger Titanic-Chefredakteur, hat mir sein Buch signiert. Kille, kille, kuckuck, giegeldei. Schöne Gedichte. Ganz locker dahin. Denn es sind Gedichte mit Säugling. Mit schönen Illustrationen. Von Jutta Bauer. Bei Kunstmann. Natürlich. Ich lese mal das Vorwort. Was bleibt, wenn die eigene Mietwohnung so großzügig ist, dass sogar der Schreibtisch unter all den Räppelchen und Strampelhöschen kaum mehr auffällt? Nix als Gedichte zum Thema. Gedichte sind leichter geschrieben als Romane, geben sich Gedanken schwerer, versprechen tieferen Sinn und höhere Reputation. Also, es ist ein Gedichtbuch, durchaus mit biografischer Anwandlung. Ich lese zwei Gedichte, weil alle so schön sind, nur zwei ganz zufällig. Zuerst die Schräglage. Glücklich, die Säuglinge. Sie kommen, wie man so sagt, alle 3 bis 4 Stunden ihre Eltern hingegen kommen, wie man so sagt, praktisch kaum mehr dazu. Ja, Schräglage, ne? Und über allem, was einfach, ja, fantastisch ist, bei Gedichten mit Säugling und mit Kleinkindern und Kindern und Söhnen. Da fehlt natürlich auch nicht die Partei. Das ist ein Gedicht, das hat Thomas Gseller gewidmet für Johannes R. Becher. Also wenn man einfach so drauf guckt, sieht es aus wie ein Sonett. Na also. Ich lese einfach. Was wäre ich, ohne dass mich dieses Kind in seine Zucht genommen, seine Strenge, ein bunter Vogel,
freier als der Wind, irrt ich umher vertilgend eine Menge. Von alle hohl und was und sehr geschwind wöb ich euch Verse wie Brokatgehänge. Sehr glänzend, fein und leer die Verse sind, wie ihr euch wünscht, ein Rauschen im Gedränge. Der Bürgerlaunen und der schönen Krisen von Seele, Existenz, das Lied zum Tod, den niemand stirbt, bierschwere Expertisen. Von Idiot zu Idiot. Noch bin ich nicht gefallen und verkommen. Dank der Partei, die mich in Zucht genommen. Eins von vielen, vielen schönen Büchern aus Frankfurt am Main, wo mein Sohn geboren wurde.